Das ist ja die Sonderbotschaft, dass der Paulus jetzt sagt, es gibt jetzt keinen Unterschied mehr. Ich bin der Nation Apostel, dazu gehört übrigens auch Israel. Israel ist ja auch eine Nation. Also die Nation Israel und die anderen Nationen, alle, die an Jesus Christus gläubig werden, werden zu einem Leib gemacht. Ja, wie war das denn in den Evangelien? Im Evangelium des Reiches. Da konnten wir uns glücklich schätzen, wenn wir die Brotkrumen kriegten, die vom Tisch unserer Herren fallen. Oder? Das hat Jesus gesagt. Beziehungsweise die Frau hat das dem Herrn Jesus gesagt. Als Jesus, ich bin zu keinem anderen gesandt als zu den verlorenen Schafen des Hauses Israel oder zu Israel und so weiter und so fort. Und dann, ja, aber doch die Brotkrumen, die vom Tisch ihrer Herren fallen. Und das ist doch auch für die Hunde, das waren die Heiden. Und jetzt kommt diese radikale neue Botschaft und Offenbarung Gottes für den Apostel Paulus. Kein Unterschied mehr. Ja, da haben wir die Stellen hier, ihr seid mit einverleibt, mit Teilhaber.